Immer schön aufpassen, wo man Heatrater. Ah, fuck! Nö. Ja. Ganz klar? Lass lang gehen. Den Ärger, komm. Wir provozieren es aber auch, wa? Hallo, jetzt mal zu einem neuen Video. Und zwar dieses Mal sind wir wieder bei Hittfeld. Ja, da hinten kommt ein Typ. Und diese fette Regenwolke da hat eben hier alles nass gemacht. Und dabei ist Abdo Marek. Und jetzt wird hoffentlich gutes Wetter. Verboten, Mama kann doch Verboten, oh mein Gott. Marek, Alter. Okay, Leute. Ach ja, wie damals. Jetzt ist nun mal wieder so Frühlingstime, wo so alles so grün ist. Ja. Lol, guck mal, da hinten, da waren da noch Häuser und so. Guck mal, was da jetzt ist. Gar nichts mehr. Da ist jemand. Aber Da war gerade ein Mann, der ist spazieren gegangen. wo man noch gehen konnte. Die ist hier rausgegangen. Eigentlich voll, es ist ja ein Privatgehen, es ist voll verboten hier drauf zu gehen, aber manche gehen ja trotzdem hier drauf. Aber die kümmern sich halt auch gar nicht darum, weil guck mal, wie sieht das hier aus? Sieht man das? Okay, Leute, Marv hat die Helmcam aktiviert. Warte, die sitzt aber noch voll schief. Gott. Hör ab, du hast so Selfie-Stick, guck mal mich an. Weißt du, wo uns ein Bagger verfolgt hat? Ach ja, Junge. Wir sind alle runter, wir sind alle geduckt. Marvin hat noch dieses Intro da hinter noch gemacht. Durch die Ein Wald. richtig geiles Intro hast du dann. Boah. Ey, komm hier! Kann man jetzt hier rein? Gefühlt eigentlich nicht. Ich denke, das ist einfach nur eine Abkürzung für Wahnsinn. Ja, da denke ich auch irgendwie. Ich denke, man darf nicht verstehen gehen, aber mir nicht. Ich glaube, man darf hier so diesen Gebiet hier, guck. Aber du machst auch professionelle YouTube-Video. Wie geil. So Leute, was geht ab? Ey, so Leute, was geht ab? Muss ich euch eigentlich zensieren, wenn ich das hochlade? Oder denkst du, deine Maske reicht? Das sag ich jetzt schon mal. Musst du nicht? Nein, mich Okay. Und Marek? Ja, auch nicht. Okay, gut. Weniger Arbeit für mich. Ja, mach ich. Videobeschreibung. Schau dir die Videobeschreibung, das ist ab ins Instagram verlinkt. Ja, Und Mareks auch? Ja, ja. Okay, Mareks auch. Ja, guck mal, steht echt betreten verboten überall. Guck mal. Ja, ich glaube, man darf nur auf dem Weg nicht da Der rein. Baustelle da lang gehen. verboten. Lass da lang gehen. Alles ist verboten. Betreten der Baustelle. Ah, hier ist ein Weg, da können wir lang. Alter. Was hab ich gesagt? Ja, guck, wo ist ich? Das Baustelle ist, weil verboten. die das Ah, abreißen. hier, man kann doch rein. Ja, egal, lass da durchkommen. Okay. Das ist schon ein bisschen gruselig, ja? So, ja, hier so ein Da lang gehen wir nicht mal. Komm. Bild machen, oder? Zack. Aber wo ist denn die Baustelle? Ja, das ganze Teil, die wollen das ja alles abreißen, die Dinger. Lol, letztes war das hier noch gar nicht so voll gewachsen. Ja, jetzt. Ah, das sieht so episch aus, ne? Ja, da ist Baustelle, da vorne. Baustelle. Genau, hier sind wir doch letztens lang gegangen. Die sind ja nicht, Hier Baustelle. ja, die sind ja nicht viel weiter gekommen. Ich hoffe nur echt, ich filme mal gut, weil es ist die Aufnahme echte Müll. Ja, Junge, was sollen wir jetzt hier machen? Keine Wir können Ahnung. noch weiter. Lass einfach noch so Häuser gehen. Lass noch weiter bei Sachen gehen, die wir noch nicht waren. Das ist mal dieses große Haus. Wo? Wir gehen da, wo wir noch gar nicht waren. Wir sind nur ein Viertel gegangen. Nicht mal, ein bisschen weniger sogar. Wir müssen ganz nach hinten. Ja, lass mal so in die Richtung gehen. Stimmt, da wollten alle gehen. Aber da war es auch schon spät. Da war es schon 6 Uhr, glaube ich. Ja, wir müssen so und dann müssen wir so. Ich Ja, meine, guck, hier waren wir ja Nein, schon. hier, Junge. hier ist besser. Hier. Da, Ja, lass einfach wieder da lang, dann da so. ja. Lol. Ja, genau da meinte ich. Guck mal, das ist der ganze Schrott. Tipp gemacht, also die Wichser. Die Hier Wichser. auch. Die haben das alles gekauft Nein, hier. Fadeaways, Alter. Guck mal, einfach so ein Kirschbaum oder was ist das? Ich schwöre, wo Ja, wir hier war das. Oh, das ist so. Krass. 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 Ja, alles kaputt gemacht. Ich war ruhig nicht kaputt. Wallah, du bist ein Dafanda. Oh mein, hat der mir Angst gemacht. Digga. Oh, Digga. Geh nicht so weit, nur so ein bisschen, nicht so weit. Beleidige du mich jetzt? Nein, Ich beleidige. Digga. Aber sieht geil aus. Nee, komm, der macht doch nichts. Lass einfach nur hier lang gehen, wir gehen ja Du nicht. bist Dafanda! Digga. Okay, ich hab wieder Flugzeuge lagern, Junge. Ja, ja. Wenn irgendwas Sieht aber voll steht. geil aus. Ja, irgendwie schon. Das Haus da hinten sieht richtig lost aus. Woher haben die das denn? Soll ich mal einen Livestream starten? Auf YouTube? Ja, mach mal mit Nummer 2.
Ja, warte. Scheiße, ich muss den Titel ändern. Ah, was soll das denn? Mein Vater ruft an, Leute. Sag mal kurz leise, bitte. Er hat nur gefragt, ich gehe heute zu denen deswegen. Ich dachte schon, der wüsste jetzt, wo ich bin, weil ich so Leistung gestartet habe oder so. Halt mal kurz. Ja? Mal schmeißen das Ding kurz runter. Ja. Warte, guck erst mal, ob hier gar keiner ist. Ja, gut. So unnötig. Starte mal den Livestream, ja? Aber mach keine Scheiße während der Livestream läuft. Was hat man hier noch hingehen? Priorität. LOL! Leute, die gehen wir nicht runter. Okay. Was verrutscht? Ich dachte, verrutscht. Alter, ja, ja. Und auf die Fresse fällt. Was? Alter, nein. Du eierst dich schon herum. Nein, Alter. Pass auf. Nein. Public, ja, jetzt können endlich mal alle reinglotzen. Wurde ja mal Zeit. Gibt bisher gar keine. Ich hatte die ganze Zeit den Stream auf privat gestellt. Nee. Also scheint es, als würde es gleich wieder regnen. Oh nee, Mal gucken, ob wer reinkommt. Busfan ist da. Guten Tag. Kenn ich nicht. Guten Tag. Keine Ahnung. Zuschaut. Barry ist auch da, Leute. Kenn ich gar nicht. Was? Ach, Barry doch kennt. Ja, das war da ganz hinten. Wir gehen gerade voll zum Ende. Ne? Da hinten ist gleich Ende schon. Bildstabilisator läuft auch. On fleek. Ciao. Video beendet. Scheiße, ich muss den Camcorder von meinen scheiß Dings da holen. Das Teil ist nicht wasserdicht, nein. Ja, komm, lass sie rein, lass sie rein. Hier. Okay. Mach einmal diese Hand. Corona Time Extended. Ja, mies, jetzt können wir den Regen abwarten, oder was? Was ist denn hier so tolles? Jo. Hier ist ja gar nichts mehr drin, ne? Sollte man nicht zeigen. Tief ist da unsere Minecraft Horror Map in Real Life. Haha, okay. Scheiße, ich wollte den Camcorder abmachen. Ich hab's immer noch nicht gemacht, aber es war nur ein kurzer Schauer. Es hat wieder aufgehört. Macht die jetzt schon wieder. Geh einfach durch diese Dinger hier. Guck mal, wie naturell das ist. Und guck mal mich an, Leute. Hier, ich habe einen Camcorder auf dem Kopf. Wie ich aussehe. Oi, Corona Beer, what is this? Leute, Corona Beer. Oh. Was? Das ist Corona Beer, ich wollte gerade einen Gag machen. Was ist denn da? Ne, es gibt ja auch so ein Gefängnis. Aber es war so unten im Kellerbereich mehr so. Da ist es ja zu gefährlich. Drei Zuschauer. Leute, guckt mal. Das ist Corona. Er will nicht den Gag. Ein Ticket für dich. Der Leistung wird danach auf privat sein. Ja, hätte nicht gedacht, dass sowas dahinter steckt, oder? Damals habe ich das immer noch zensiert. Aber jetzt. Ja. Dann lass mal wieder rausgehen, der regnet ja gar nicht mehr. Also ich hoffe, der Camcorder geht nicht kaputt da oben, ey. Ich kann Kamera halten. Warte, ich kann Kamera drehen, dann kann ich mal gucken. Stimmt, warum habe ich nicht einfach eben die Kamera gedreht? Ja, komm, wie ich aussehe. Ja, der sieht noch okay aus, oder? Ist kein Wasser drauf. Weiter oder was? Ja. Guck mal, wir sind ein richtiger Alpha-Allmann hier so. Ja. Lol, Alter. Das sieht ja auch mal richtig lost aus hier. Guck mal. Die Mauer da. Stimmt. Ah, ist einfach KFC, ja, Mann.
Wie kannst du überhaupt essen? Kann man hier essen? Ich bin das jetzt hier eigentlich wieder. Not sponsored. Lol. Ne, guck das jetzt nicht bald drauf. Ach ja. 34% aus Scheiß. Vielleicht mache ich doch nicht bei 500 MB aus, sondern einfach, wenn mein Akku bei 30% ist. Oder wenn er dazu glaubt, schreibt mal in den Chat, und wenn er nicht in den Chat schreibt, mache ich den Stream aus. Erpressung. Das sieht so episch aus, alles so richtig lost. Wir müssen mal zu dieser Kirche nochmal hingehen. Der Zuschauer ist auch gegangen. Okay, leck mich am Arsch. Tschüss. 15%, Alter, ist der Akku wieder am Arsch, oder was? Ich hab grad noch 30, was das? Ich mach maximal Energiesparmodus. Ja, da ist die Kirche. Alter, das sieht aber krass aus mal wieder. Das ist gefühlt auch hier dieses Markenzeichen wie dieses Ding, diese Kirche hier. Das ist Camp Heatfeld. Nee. Das ist total los. Ja. Wollen wir alle zusammen ein Bild machen? Ja, können Und dann wir. lassen wir gleich nochmal 1, 2, 3, 5, 8 machen. Dann macht jeder eins zusammen, okay? Okay. Ja, dann muss ich den Helm eventuell. Ja, das sieht so scheiße aus. Ja, warte, ich nehme die Scheiße ab hier. Ich stell euch mal hier ab. Hier, was ist hier? Ja, warte, hier. Dann mach hier vorne so ein Bild. Die TikTok sagt das auch jeder. Das sagen voll viele. Mach mal von mir mache ich gerne. Ja. Hier, wir beide? Ja. Ja. Gut diese Wallei. Geil! Geil! Geil. Geil! Alter, das sieht auch voll episch aus hier. Genau, hier war diese Frau mit dem Hund. Mhm. Ja, die war hier vorne. Alter, wie das da reflektiert, das Wasser, da muss ich auch ein Bild von machen. Boah, guck mal, das sieht so Ich hoffe, episch die aus. Frau steht halt noch, Alter. Wie lange haben wir noch nicht? Lol, hier links auch. Ich habe keine Lust, mich da durchzukämpfen. Auch. Ja, obwohl, doch, wir können da rein. Regal, Alter? Ist das ein Regal, Alter? Thomas? Spaß. Ja, redet einer gerade. Wir hatten noch viele Akku von euch, um eine Taschenlampe zu Irgendwelche machen. Ratten, Alter. Pass auf. Lol. Guck da. Was hat das Land? Mach hier mal, ich hab auch eine Taschenlampe. Ja, macht immer Taschenlampe, dann hab ich keinen Akku mehr. Alter. Ojo. Eine Whale. Boah, ich hab von der Rente so einen Schatten direkt weg. Boah, ich bin gerade erschrocken. Da geht's halt runter. Gruselig. Und das ist schon gruselig hier. Oh, Alter, ich hör's Hallo! bewegt, Alter. Boah, der hat richtig gerade Taschenlampe dabei. 24 Stunden Übernachtungschallenge. Bist du krank? Lass hier, das ist hier oben. Das war aber auch nicht. Hier geht's noch so. Tschüss. Wie kann was gehen? Boah, das ist eine Frau Pferd. Warum denn Auto rein? Boah, guck, hier ist schon wieder eine Pfannenflasche. Keiner kann wirklich hier, sag ich euch alles. Krass, wie das da reflektiert. Red Racing nennt man das. Spaß. Hey, Samsung. Mach mich vor in der Kamera. Hey, geh doch mal vor. In der Kamera. Geil. Okay. Geht's hier noch weiter? Boah, das ist das Haus! Da waren wir schon mal drin. Wir waren, oder? Ich glaube schon, ja. Boah, was schon wieder. Hey, schon wieder. Ja, was ist das? Ach, hier ist sie hier. Lol. Nein, doch nicht. Nein, die ist, glaube ich, Mensa gewesen. Nein, die auf der Bar. Immer diese Brandstifter. Die auf der Bar. Dann gehen wir das. Laut ist das, Alter. Nervt mich. Ja, nervt er mich. Hey Leute, hast du extra Taschenlampe mitgenommen, wie geil. Toilet, oh, look at these toilets. Ey, these toilets, look at these. Alter, guck dir mal diesen fetten Schneider an. Boah, Mund hier. Da hat der Mund unterwegs. Echt?
Bah, Alter. Was da? Nein, nicht Kacke, aber bah. Wenn ich die Toiletten sehe, denke ich, den kann man runter. Ich auch. Immer schön aufpassen, wo man Heatrater. Ah, fuck! Geht der eigentlich rein? Hä? Okay, ja, da ist doch gar nichts mehr drin. Nö. Gehört? Drohne oder was? Von Nigel. Ich dachte, es wäre irgendwie so ein Auto oder so. Nein. Das ist so ein kleines. Auf jeden Fall. Kann auch nicht so laut sein, Leute, zu tragen. Bohrmaschine. Hier raus. So, das ist wirklich ein Spielzeugauto. Ich hab's gewusst. Alter! Was? Oh Leute, das ist ein Auto. Das ist ein Auto. Nein, wie dürfen alles verboten. Was war denn? Da können wir lang, aber ob Kinder hier, nein, lass sie da lieber auf Nummer sicher gehen und weggehen. Ja, ist das so? Dieses Auto, Alter. Ich hab auch gesagt, das ist ein Spielzeugauto. Willst du da auch raus? Lol, der fährt jetzt da lang, ne? Ich würde lieber mal so mehr so in Deckung gehen oder so. Nee, egal, lass du stehen. Soll ich stehen bleiben? Oh. Da eine Kamera dabei, oder? Spazieren gehen. Was? Ja. Lass uns da wieder Selfie. Ja, Junge. Ich will. Ich muss irgendwelche Gebüsche raus. Guck mal, die machen auch schon so. Ah, sollen wir da rangehen? Ich weiß nicht, ist eine Security? Alter. Mit dem Lasermuffin. Dieser Marvin braucht nicht die Lippen zu lesen. Komm, lass mal rein. Ja, aber das Auto kommt jetzt auch. Egal, ich mach. Halt den Augen und anderen auf. Du kannst schon mal weg. Ja. Ganz ja? Bleib wir stehen? Ja, egal, einfach weitergehen. Lass lang gehen. Den ärgern, komm. Ey, das ist ein Auto, der ist schneller als wir. Ja, aber da kommt man durch die Gebüsche durch. Kann ja ein Psychokranker sein, der fällt einfach hinterher. Ja. Wow! Dreht. Und kommt egal. Kann aufgehen. Hier steht nicht verboten. Komm, lass. Doch, ich glaube, da war mal ein Schild. Ja, aber ist hier nicht. Kommt, Leute. Nein, das Kann nichts machen. Kann auch vielleicht sagen. Die einfach an den Rand und gut ist. ist die Seite. Wir provozieren es aber auch, wa? Guten Tag. Ihr wisst schon, dass hier absolutes Betätigungsverbot herrscht. Hier? Ja, Man dachte, hier spazieren gehen. darf man nicht. Die Leute da? Die holt alle runter. Einmal Okay. bitte Ja. rausgehen. Er sieht die, aber macht nichts. Die Leute, die da gerade waren. Da habe ich ein Wort drin gesagt. Ganz lange, wir haben das ganz lange gemacht. Ja. Das ist einfach weggelaufen. Naja, okay, Leute, da würde ich mir sagen, jetzt was mit dem Video schaut, hat euch gefallen. Offiziell unterstrich Prinz und natürlich Abdul. Folgt mir auch. Alle Folgen, Alle in der Videobeschreibung. die 900. Das war nochmal was anderes. Als die ganze Zeit in einem Bunker zu hängen hier, ich glaube, tack. Ich mach mal Kamera aus eventuell.